Reifen nach. Was denn? Der geht nicht an. Der geht nicht an, Phil. Helmut wollte gar nicht so groß bauen, 5 und knapp 40. Ich dachte, eigentlich wollte ich viel kleiner bauen, da passt er besser in meinen Anhänger, aber leider ist es ein bisschen größer geworden. Da muss man natürlich sagen, dass Helmut auch einen riesen Doppeldecker, eine Pizza hat. Schon viele Jahre. Er hat ja eine Halle für den Flieger gebaut. Auf dem Europas größten Segelflugplatz Bellingshausen. Also ja, natürlich. Ich habe heute Morgen schon früher Zeit hier schon mal eine Rundumwanderung gemacht. 4 Kilometer geworfen, dann lief das so in eine Runde. Und da sieht man auch, wie hier die Natur zu dem Platz mitwächst. Also ein hervorragender Platz und für uns Lettelos natürlich eine einmalige Piste, Asphaltpiste ohne Ende. Man kann ja auch wunderschön rumlaufen. Nur, das müssen die Zuschauer mal heute mal einmal wissen, wie darf man eigentlich den Platz nicht betreten. Das heißt, wenn hier einer eine Wanderung macht, ein schöner Weg auf hinten am Teuto. Genau hinterm Zaun kann man hier eine schöne Runde drehen. Es gibt natürlich nicht nur Helmut Holthöfer zuständig für die Technik heute. So, zweimal wird jetzt hier nötig, um jedes Modell festzuhalten, wenn Helmut ansaugt. Ja, Helmut Müller. Helmut Müller spritzt jetzt ca. 5 Milliliter Espadada. Na, das sagt man aber anders. Mit einer Spritze, Mensch. So. Angesaugt. Helmut hat hier ein Übersetzungsgetriebe eingebaut. Helmut? 300 Kubik? 520 Kubik und übersetzt 1 zu 1,8. Also hier geht es vorwärts gleich. Jawohl, einmal hat er jetzt schon mal Bewegung gezeigt, angesaugt. Die Helfer kriegen Anweisungen, was sie jetzt zu machen haben, welcher Schalter ein, welcher aus. Druck raus, jetzt wird nochmal eine Kleinigkeit eingespritzt. Ja. Der Motor hat über den Winter nichts gelaufen, Wolfgang, also müssen wir noch. Ich denke mal, dass Helmut heute fliegt, ist nicht ganz. Helmut hat Sportschuhe an. Ja. Aber ich glaube, wenn das Flieger dann schmeißt er den weg. Man sieht den Flieger nicht oft in Deutschland, die sieht deswegen auch vor, dass er in Oerding aus muss. Ja, es gibt keinen Anlasser, dass alles mit der Hand gemacht wird. Da habe ich gerade gefragt, ich sage, was wiegt denn so ein Modellflugzeug? Ja, 130 Kilo haben wir hier. Und so ein Modell bedarf natürlich einer extra Zulassung durch das Bundesluftfahrtamt und einen Prüfer. Da muss man genau buchführen, welche Materialien man hier eingesetzt hat, welche Bespannung, was für ein Kleber und des Weiteren muss man ca. 80 Fragen aus der Luftfahrt beantworten, also als Fragenkatalog. Ja, man darf aber auch 30 Fehler machen. Was sagst du? Man darf auch 30 Fehler machen. Ja, Wolfgang, ihr habt hier 2 Vorlegeteile noch extra davor liegen, damit der Flieger nicht wegbauen kann. Ich sagte gerade, im Original ist ein Sternmotor eingebaut, der auch sicherlich knapp ist. 6.000 Euro kostet. Das sprengt natürlich die Rahmen. Deswegen hat der Helmut Müller einen Zweitakt-Boxermotor mit Getriebe eingebaut, die für ein Drittel oder die Hälfte so eines Sternmotors zu haben. So, der Motor hat jetzt die Warmlaufphase und dann werden wir sehen, was Helmut macht nochmal Kontrolle des Hintergrunds, damit er auch mal schön gerade läuft. Die Verhältnisse sind im Moment sehr gut, gibt noch gerade zu Piste.
Ich weiß jetzt nicht, ob er auf der Achterpiste starten wird oder auf dem Rad. Auf jeden Fall wird er auf dem Rad landen. Es ist weicher und es fährt nicht so durch. Also ein Modell, was man wirklich nicht an das ziemlich freut. Ja gut, macht das nichts. Macht sogar im Winterbar. So, und auf geht's. Der Wald ist krass, man hört das Getriebe. Ja, Ästhetisch. das nennt man jetzt Modellflug. Ich sag mal, es ist schon Modellflug extrem. Hast du die schon öfter gesehen? Ich sehe die jetzt zum ersten Mal. Einmal, das ist ein Skandal. Skandal. Was gibt's hier? So, jetzt machst du erstmal ein Kunstflugprogramm. Das ist schon fast die Zeit. Ja, dieses Flugzeug hat Helmut komplett konstruiert, selbst aufgebaut. Und auch noch mit geflogen. Voll fantastisch. Ja, Helmut ist wirklich ein Großmodellpilot. Da muss man wirklich immer den Hut vorziehen, wenn man solche Modellflieger sieht oder kennt, die solche Riesenmodelle hier zu fliegen können. Das ist schon echt die Spitze, wenn er gleich gelandet ist. Wollen wir noch einen Applaus für Helmut Müller mit seiner Rückgabe. Der Applaus für Modellflieger im Boot. In der Regel üben die ihr Hobby kostenlos vom Modellflughafen aus. Kein unerheblicher Kostenfaktor. Deswegen vielen Dank. Die Modellflieger, die Aber auch der Motor ist jetzt nicht ihr dreht besser hin. Oh, der ist jetzt ein bisschen frei geworden. Also der braucht schon ein bisschen vorher mal das Wetter den ausgesetzt. 550. Wenn man so ein halbes Jahr nicht geflogen, muss man sich auch erstmal wieder daran gewöhnen, an das Flugzeug. Aber jetzt, ich denke mal, ist er in seinem Element. Deswegen waren wir auch zum Frühjahrsfliegen hier schon in Irlenau und haben schon mal ein bisschen geübt, damit wir auch hier ganz fest in Irlenau jetzt auch fit sind. Morgen oder die Sonne scheint ohne Ende, dann werden wir natürlich Manntragenkunstflug, Segelflug, Segelkunstflug und. Das macht dann schön. Auch so eine dann ganz andere Kräfte, die dort auftreten. Was bringt der Sport damit? Ich weiß es nicht. Auf jeden Fall bin ich auch verbunden. Das wusste ich jetzt im Moment auch. Wirklich schön als mit direkt an den Reitern in den 15 Zentimeter. Immer wenn da so Anfangspunkte so auf der Piste stehen, das sind immer so Lockmittel für den Modell. Auch wenn irgendwo einer so ein Banner hinschickt. Das ist irgendwo einer hier. Das ist gar nicht mal so billig. So, im Slip, nicht Elbow. Seite quer eingedreht, ein bisschen Höhe gehalten, damit man auch die Sahneseite dieses Riesenmodells erkennen kann.
Helmut Müller aus Hemsen. Hemsen ist bei Höxter. Genau. Also Helmut hat zu Hause eine riesen Halle gebaut, extra für seine Modellflugzeuge. Nicht das Modell, erst hat er die Halle gebaut. So, ich weiß nicht, ob es heute noch manntragenden Flugbetrieb gibt. Gibt es noch heute nicht mehr. Die Wetterlage, die Wolken hängt zu weit runter. Also gibt es heute ein bisschen mehr Flugflug. Wir freuen uns, dass Jetzt hier über Winter einen neuen Propeller einsetzt, etwas mehr Schaufeln und eine tschechische Ausführung. Jetzt hat er abgewogen, ich denke mal, wir landet jetzt gleich ein. Ja, wir Elfjäger haben ja noch den Vorteil, dass diese Höhenbegrenzung beim Fliegen oder beim Kunstflug nicht so angesagt ist wie bei den Großflugzeugen, müssen wir mal so Riesensicherheitshöhen anhalten. Aber unser letztes Tor nur in Deutschland. Ja, komm. Oh, ich war letztes Jahr auf Dex, oder warst du doch auch, ne? Ja. Und? Wie tief war die Aber er F-16? hat mir gesagt, es war früher noch tiefer. Wie tief war die F-16? Da waren 50 Meter. 50 Meter, das wollte ich mal sagen. Das gibt's hier nicht. So, jetzt Helmut, landet. So, Helmut nimmt natürlich auch die Rasenpiste. Guck mal, der kommt da runter. Schön unten hüpft einmal. Schon ist er unten. Ein bisschen korrigiert. Und wenn er da weg ist, dann Wir waren ja ein bisschen mit dem Applaus, bis er hier ist. Man hört das nicht so leid. im Moment hört er nur den Motor. Guck mal, jetzt kommt der hier runter. Gerollt. Cool. Fährt ja auch in unsere Richtung. Helmut muss immer noch die Augen in den Anhänger zu bekommen. Der muss jetzt langsam sehen, dass der Anhänger größer wird, denn er will ja auch beide Modelle mitnehmen. Einmal das Glück haben und dann noch diese Fit. So, jetzt dürfen wir applaudieren für unseren Helmut. Helmut Müller aus Emsland. Er ist glücklich.